Schätze der Gnade. John Newton. Aus dem gleichen Holz geschnitzt. Mein lieber Herr, ich könnte dir eine lange Antwort hinterlassen, die sich auf deinen Irrtum bezieht, mich als großartigen Mann zu bezeichnen. Hätten wir uns persönlich getroffen, dann bin ich mir sicher, dass du deine Meinung schnell geändert hättest. Oh, wie anders ich doch bin, im Hinblick auf die Person, die man eventuell hinter der Kanzel wahrnimmt. Dein Fehlgriff jedoch hat mir gut getan. Ein Haufen an Beleidigungen von meinen Feinden hätten mir bei weitem nicht so viel Scham geoffenbart. Die Schrift bestätigt uns nämlich, alle Herzen sind aus dem gleichen Holz geschnitzt. Alle sind gleich. Ich höre, wie andere Christen über die gleichen Übel klagen, wie ich sie an mir verspüre. Wäre das nicht der Fall, dann hätte ich guten Grund zur Annahme, dass es nicht einen Gläubigen auf der Erde gibt, der so unbeständig, so böse, so schändlich über alle Maßen ist, wie ich es bin. O mein Lieber, wie hättest du über mich gedacht, sähst du mich, wie ich mit den Sklaven lebte? Allein der Anblick wäre dir ein Anstoß gewesen und meine Aussprache, sie hätte dich in Entsetzen versetzt. Ich war erbärmlich und verabscheuungswürdig in jeder Hinsicht. Meine Unterhaltung lag darin, Jesus zu lästern und meine Vorstellungen mit bösen Plänen zu füttern. Einige meiner unglücklichen Freunde sind in ihren Sünden gestorben, die ihren Untergang der Seele mir zu verdanken haben. Wäre der Satan körperlich auf Erden anwesend, dann wäre er sicherlich nicht viel ärger darin gewesen, andere Menschen zur Untreue und zu Ausschweifungen zu reizen, wie ich es tat. Fast täglich erwische ich mich selbst, wie ich an meinen Zustand gedenke, an dem ich entfremdet von Gott war, über die Maßen verachtenswert und wie meine Sünde mich dorthin gebracht hat. Doch es ist aus Gnade, dass meine armselige Geschichte nicht noch schlimmer ausfällt. Der Herr ist mein Erhalter, daher werde ich bewahrt. Aber durch Gottes Gnade bin ich, was ich bin. 1. Korinther 15, Vers 10. Ich bin, mein lieber Herr, dein herzlich verbundener Freund und Diener, John Newton.